Servus, ich bin's, der Rego, ich trink ein Bier. Einmal wieder ein Münchner Bier von Crew Republic. Na ja, easy, ist eigentlich eher Sommerbier, das braucht das nicht so sehr in der Zeitreihe, so saubkalt, wie wir es da außen haben. Riecht aber gut. Richtig schönes, klares Bier, das ist ein schönes helles, ein ganz extrem feinpoliger Schaum. Riecht wunderbar, mit einem schönen, ganz normalen Lagerbier. Leicht topfig, obergärlich hell, easy, von der Crew Republic. Grillen an der Isar, bei den Bädern, relaxen mit Freunden, deutlichesten Schneetanken in den Bergen, Sonnentanken haben sie geschrieben. So ist dein Leben und unser easy ist das Bier dazu. Kompromisslos, hopfig und schlank, unser Bekenntnis an die beste Zeit am schönsten Flecken der Welt. Schlank ist es, besonders hopfig nicht. Es riecht eindeutig nach Hopfen, aber der Hopfengeschmack kommt erst im Nachgang so hoch. Aber richtig schönes, süffiges, schlankes Bier, was hat das? 4,9% Sommerbier. Gut, süffig, richtig schön, um wo rumzusitzen. Schmeckt da. Ist nicht so dieses Einheitsbier. Passt. Sehr süffig, ein bisschen noch, vielleicht ein bisschen Zitronik noch dabei. Gut war's, wahrscheinlich keinen Tropfen mehr. Servus, zum nächsten Bier. Servus, zum nächsten Bier. Servus, zum nächsten Bier. Ja auch, also hier. Servus, zum nächsten Bier.